Hallo, grüß Gott, Frau Lorenzini. Hallo. Ich bedanke mich sehr im Namen des Deutsch-Chinesischen Agrarzentrums dafür, dass Sie sich die Zeit für uns nehmen, für Gerne. dieses Interview, dass Sie uns Digi Milch vorstellen. Und ich würde Sie jetzt bitten, dass Sie sich auch kurz vorstellen und was Ihre Aufgabe und Ihre Position im Projekt Digi Milch ist und was so Aufgaben, Zielsetzung, Partner von diesem Experimentierfeld ist. Also mein Name ist Isabella Lorenzini, ich bin Projektmanagerin hier bei Digimilch. Digimilch ist eins von 14 vom Bundesministerium für Ernährung und Landwirtschaft geförderten Experimentierfelder. Das Ziel des Experimentierfeldes ist, existierende digitale Lösungen zu überprüfen, zu demonstrieren und eventuell Lücken und Defizite aufzuzeigen. Und natürlich gemeinsam mit unserem Projektpartner, Wirtschaftspartner auf Weiterentwicklung und Lösungen zu arbeiten. Eine der Besonderheiten vom Experimentierfeld ist ein sehr breit aufgestelltes Netzwerk. Das heißt, die einzelnen Demonstrationsprojekte, aus denen das Experimentierfeld besteht, werden zum einen vom Institut für Landtechnik und Tierhaltung der Bayerischen Landesanstalt für Landwirtschaft bearbeitet, zum anderen vom Institut für Tierernährung, auch in der Bayerischen Landesanstalt für Landwirtschaft. Außerdem ist unser offizieller Projektpartner die TU München mit dem Lehrstuhl für Agrarmechatronik. Okay. Und wir arbeiten zusätzlich mit 25 oder über 25 mittlerweile Wirtschaftspartner. Das sind sowohl Dienstleister aus der Agrarbranche als auch Maschinen- und Softwarehersteller und Selbsthilfeeinrichtungen, zum Beispiel Maschinenringe. Mit Landwirten arbeiten Sie jetzt nicht direkt zusammen. Landwirte können nicht zu Ihren Partnern oder zu Ihrem Netzwerk. Doch, natürlich Projektlandwirte, also wir brauchen natürlich die Unterstützung von Projektlandwirte. Wir arbeiten natürlich auf Praxisbetriebe. Es geht ja auch darum, Praxiserfahrungen zu sammeln. Und es ist uns natürlich die Meinung von den Nutzer dieser digitalen Technologien sehr, sehr wichtig. Wir haben mittlerweile 18 Projektbetriebe, also Praxisbetriebe über ganz Bayern verteilt. Okay. Zusätzlich noch Betriebe der bayerischen Staatsgüter, wo wir jetzt auch sind, in Grub. Und arbeiten natürlich auch ganz eng mit diesen Projektbetrieben zusammen und versuchen damit Erfahrungen und auch zum Beispiel Akzeptanzhemmnisse, was die Digitalisierung angeht, Probleme, Wünsche und genau zu sammeln. Könnten Sie vielleicht ein bisschen was zu den Experimentierfeldern auch noch erklären? Das Digimilch ist eins von 14 Experimentierfelder. Die sind über ganz Deutschland verteilt. Das sind die geförderten Projekte. Aber wir haben 5 Demonstrationsprojekte. Also unser mittlerweile 17-köpfiges Team bearbeitet 5 verschiedene Demonstrationsprojekte, die der gesamte Arbeitskreislauf im Milchviehstall darstellen sollen. Das heißt, wir fangen an mit dem Wirtschaftsdüngemanagement über die sensorgestützte Ertragsermittlung, das Fütterungsmanagement, also das ist ja der außenwirtschaftliche Bereich, und dann die Innenwirtschaft, das heißt eher dem Stall und dem Tier betreffend, die vernetzte Stalltechnik und die tierindividuelle Sensorsysteme. Genau. Und was wäre jetzt hier noch? Also hier haben wir vor allem sehr viel mit vernetzte Stalltechnik. Das heißt, wir haben natürlich die automatischen Wiegetröge, wir haben einen Spaltenreinigungsroboter, wir haben einen Melkroboter, wir haben ein Lüftungssystem und natürlich verschiedene tierindividuelle Sensorsysteme, wie gesagt, an unterschiedlichen Tieren. Also wir haben zum einen Pedometer, also Beschleunigungssensoren am Fuß, teilweise am Halsband, teilweise Boli, die im Netzwagen des Tieres liegen und zum Beispiel die Aktivität, die Temperatur des Tieres aufnehmen und sehr wichtig sein können für die Früherkennung von Krankheiten beim Tier. Zum Bereich Fütterung arbeiten wir mit einem Futtermischwagen und natürlich werden auch Daten im Bereich Außenwirtschaft gesammelt, also zur sensorgestützte Ertragsermittlung. Also eigentlich werden hier alle Bereiche abgedeckt im Stall. Die Kühe haben ja auch noch an den Füßen Bändern. Was sagen die aus? Was messen die? Genau, man sieht am Vorderbein ist ein Pedometer befestigt. Das ist ein Beschleunigungssensor, das zeigt, ob das Tier gerade sich bewegt, steht, liegt oder im Zweifelsfall bei manchen Modellen sogar Futter aufnimmt. Das heißt, man kann das Verhalten der Tiere somit tracken, wie bei uns einen ganz normalen Fitnesssensor zum Beispiel. Das ist das Äquivalent. Und somit hat man ja immer im Blick, wie es den Tieren geht. Es ist natürlich
natürlich dann auch eine Frage, die zum Thema Tiergesundheit, Gesundheitsmonitoring und natürlich auch Tierwohl gehört. Was würden Sie empfehlen oder wie sehen Sie das? Ab welcher Betriebsgröße und Viehbestandgröße ist der Einsatz davon sinnvoll? Ich glaube, der Einsatz ist immer sinnvoll und zwar ganz unabhängig von der Betriebsgröße. Das ist auch etwas, was wir mit Digimilch zeigen wollen. Wir wollen alle Landwirte unabhängig vom Alter und von der Betriebsgröße bei der Weiterentwicklung von der Landwirtschaft, von der digitalen Landwirtschaft mitnehmen. Okay. Das heißt, selbst ein kleiner Betrieb kann zum Beispiel einen Nutzen von solchen Sensoren haben, insofern, dass es ein Zeitersparnis ist für den Landwirt. Ich muss mir nicht ein Tier aussuchen. Selbst bei 50 Tieren kann es ja eine Weile dauern, bis man ein Tier zum Beispiel gefunden hat. Aha. Und man hat seine Tiergesundheitsdaten und das Verhalten seiner Tiere auf einen Blick und somit kann man ja auch zum Beispiel eine bessere Leistung der Tiere erreichen durch mehr Gesundheit und das gleicht sich dann somit die Rechnung sozusagen auf. Das heißt, ich habe für jedes Tier in meinem Bestand einen eigenen Datensatz und habe da alle Daten zu Gesundheit, Wohlbefinden, Bewegungsverhalten. Genau. Also hier haben wir gerade den Melkroboter gesehen, das automatische Melksystem. Da kommen die Kühe aus dem Liegebereich, stellen sich an, warten quasi in ihrer Warteschleife, bis sie drankommen, gehen in die Box rein. Da werden sie gemolken, kriegen dabei auch was zu fressen, deshalb die positive Verknüpfung auch mit dem Melksystem. Und durch die Tore kommen sie dann hier wieder in den Liegebereich oder in den Fressbereich. Welchen Beitrag kann die Digitalisierung in der Milchwirtschaft so in Richtung Nachhaltigkeit beitragen? Also ein gutes Beispiel für eine Technologie, die zur Nachhaltigkeit in der Landwirtschaft beiträgt, ist, glaube ich, NIRS-Technologie. NIRS steht für Nahinfrarot-Spektroskopie. Und es funktioniert so, dass zum Beispiel beim Befüllen eines Güllefasses aus der Güllegrube die Inhaltsstoffe vom Wirtschaftsdünger gemessen werden können, ohne dass man zum Beispiel Proben ins Labor schickt. Das ist nämlich so, dass die Voraussetzung für bedarf- und umweltgerechtes Düngen die Kenntnis über die Inhaltsstoffe und das Massen- und Volumenstrom von Wirtschaftsdünger ist. Das heißt, wenn man nicht bedarfsgerecht düngt, zum Beispiel, kann es zu einer Übersauerung des Bodens kommen oder eine Eutrophierung der Ökosysteme. Also das ist ja definitiv nicht nachhaltig. Und diese Technologie ist definitiv ein zukunftsweisender Lösungsansatz. Allerdings gibt es wenig Praxiserfahrungen, sowohl von Maschinenringe als auch Landwirte, die diese Technologie einsetzen. Und deshalb versuchen wir in unserem Experimentierfeld, insbesondere im Demonstrationsprojekt 1, diese Technik einzusetzen, Erfahrungen zu sammeln und die natürlich Hinsichtlichkeit der Genauigkeit auch zu bewerten. Das setzt aber voraus, dass Tierhaltung unbedingt gekoppelt verbunden ist mit Ackerbau natürlich. und Futterproduktion. Ja. Also reine Tierhaltung ohne Ackerbau kann die umweltfreundliche Wirtschaftsdüngung nicht funktionieren. Ein Milchviehbetrieb besteht aus viele verschiedene Komponenten. Das kann ja nicht von der Arbeit auf dem Feld oder vom Düngermanagement entkoppelt werden, weil das ist ja alles ein Kreislauf. Das, was in die Kuh reingeht, muss irgendwo auch wieder raus. Und das muss in die Pflanze wieder rein. Wir füttern unsere Kühe mit Pflanzen, die wir vom Acker bekommen oder vom Feld, entnehmen somit dem Boden Nährstoffe, müssen dem Boden dann Nährstoffe wieder zurückgeben. Somit schließt sich auch der Kreislauf. Also es gibt verschiedene Vorteile zur Digitalisierung in der Landwirtschaft. Zum einen trägt es natürlich zu einer erhöhten Arbeitseffizienz bei, zum anderen zum Tierwohl, das heißt eine bessere Tiergesundheit, weil man die Daten der Tiere und das Verhalten der Tiere einfach immer im Blick hat und somit schneller eingreifen kann, zum Beispiel bei einer Krankheit oder bei einem Problem. Wir wollen natürlich auch weiter untersuchen, was die Auswirkungen auf das Tierwohl sind von der Digitalisierung. Was aber auch ein wichtiges Thema ist Lebensqualität der Landwirte. Das heißt,
Digitalisierung muss das Leben einfacher machen und nicht verkomplizieren. Und es muss auch alle mitnehmen, unabhängig von der Betriebsgröße und vom Alter. Wie gesagt, unsere Generation ist die jetzt Milchviehbetriebe übernimmt. Und Digitalisierung kann einen großen Beitrag leisten, die Lebensqualität von Landwirten zu verbessern. Landwirtschaft ist immer noch ein sehr arbeitsintensiver Beruf. 365 Tage im Jahr. Genau, 365 Tage im Jahr. Allerdings ist es vielleicht ein bisschen zeitlicher entkoppelt. Das heißt, man hat man muss nicht 365 Tage im Jahr um 6 Uhr morgens und um 16 Uhr nachmittags im Stall zu melken sein. Das ist ja ein sehr gutes Beispiel, ist natürlich Melkroboter. Das heißt, es macht diesen Beruf auch attraktiver für eine jüngere Generation und trägt zur Lebensqualität und zur Arbeitseffizienz bei. Und ist da auch gleichzeitig eine Wirkung jetzt zur Gesellschaft hin? Ich denke schon und ich hoffe, dass es eine positive Resonanz hat in der Gesellschaft und das Bild der Landwirtschaft auch insofern auch verändert vielleicht und dass man ja auch mehr von moderner Landwirtschaft zeigt. Wie ist das Verhältnis Kosten und Nutzen? Und vielleicht auch Preis? Müsste sich da was verändern oder kann es so weiterlaufen wie bisher? Also die Investitionskosten natürlich gehören schon zu den großen Akzeptanzhemmnissen für den Schritt zur Digitalisierung in der Landwirtschaft. Neben auch natürlich die IT-Kenntnisse, also das IT-Know-how. Das verbessert sich natürlich mit der jungen Generation. Wir sind ja mit Technologien aufgewachsen. Aber ja, das Investitionsbedarf ist natürlich schon ein Thema. Es gibt hohe Kosten, es gibt Arbeitsgruppen am Institut für Landtechnik und Tierhaltung, die sich mit dem Kosten-Nutzen-Verhältnis von solchen Technologien beschäftigen. Das ist jetzt nicht das Hauptziel von DigiMilch, sondern bei uns ist es tatsächlich eher diese Technik zu demonstrieren und an einer Weiterentwicklung zu arbeiten mit Landwirten und mit Wirtschaftspartnern zusammen. Unser letztes Thema ist jetzt noch die Vernetzung der Stalltechnik. Was können wir hier noch von Ihnen hören? Also wir haben vorher über die Akzeptanzhemmnisse bei der Anschaffung von digitalen Techniken im Stall gesprochen. Einer der großen Hürden oder Akzeptanzhemmnisse in dem Sinne ist natürlich die Inkompatibilität zwischen Systemen. Das heißt, verschiedene Systeme im Stall, die neu installiert wurden, aber nicht miteinander kommunizieren können. Es gibt natürlich einen Mehrwert an einer Kommunikation zwischen verschiedenen Systemen. Wenn Systeme zum Beispiel im Stall nicht miteinander kommunizieren, dann geht ein großes Potenzial an Daten verloren. Vor allem was die Vorhersage von Krankheiten zum Beispiel angeht. Was aber auch ein wichtiges Thema ist, ist die Arbeitseffizienz. Das heißt, ein Landwirt, der sich verschiedene Systeme kauft und installiert, hat unter Umständen 3 oder 4 zum Beispiel verschiedene Rechner im Stallbüro stehen und muss die gleichen Daten in verschiedenen Systemen immer wieder eintragen. Und Technologie und Digitalisierung sollen die Arbeit erleichtern und es nicht komplizierter machen. Das heißt, wenn der Endnutzer das Gefühl hat, der verbringt mehr Zeit im Stallbüro, am Rechner, als tatsächlich im Stall oder auf dem Feld, dann läuft da letztendlich was falsch. Was schief, ja. Genau. Deshalb ist zum Beispiel ein gutes Beispiel ist der Fütterungsbereich, Bereich Fütterungsmanagement. Hier ist es so, dass aktuell wenig Vernetzung zwischen den Systemen besteht. Das heißt, wir haben die Erträge, die vom Feld kommen, im Silo. Dann haben wir den Bereich zum Beispiel mit dem Futtermischwägen, also das Ausbringen vom Futter. Und das Futter dann auf dem Futtertisch, wie es vom Tier aufgenommen wird. Wir haben Futtermittelanalysen, das heißt, die Bestandteile des Futters werden analysiert und vom Labor und dann hat man seine Nährstoffe. Da kann der Landwirt nachschauen, was in seinem Silo tatsächlich oder in seinem Futter tatsächlich drin ist. Dann gibt es Programme, die eine geeignete Ration für die Tiere ausrechnen. Und dann gibt es natürlich noch die Daten vom Futtermischwagen oder zum Beispiel, was die Tiere dann tatsächlich aufnehmen. Diese Bereiche sind noch nicht vernetzt, könnten das aber sein. Das heißt, wir hätten eine Vernetzung wirklich vom Silo bis in den Trog. Hier sehen wir einen selbstfahrenden Futtermischwagen.
wo das Futter quasi direkt vom Silo mit einer Fräse entnommen wird und dann so fährt diese Maschine auf dem Futtertisch und verteilt dann das Futter für die Tiere. Sie sagen, die Futterzusammensetzung wird analysiert im Labor. Wie funktioniert das dann im landwirtschaftlichen Betrieb? Wie kommt das Futter vom Landwirt zum Labor? Da werden Futterproben geschickt. Okay. Genau, da wird eine Probe vom Futter genommen und wird dann im Labor analysiert und der Landwirt bekommt dann die Ergebnisse. Aber diese Ergebnisse könnten auch, da sie auch digitalisiert sind oft, könnten dann quasi integriert werden und dann direkt könnte zum Beispiel ausgerechnet werden aufgrund der Trockenmasse oder der Inhaltsstoffe, die in diesem Teil vom Silo oder von diesem Schlag zum Beispiel bestehen, die könnten genommen werden, um dann eine gute Ration auszurechnen, angepasst an die Qualität, die diesen Futter in diesem Moment hat. Im Prinzip wollen wir mit Firmen zusammenarbeiten oder mit unserem Wirtschaftspartner zusammenarbeiten, um das Potenzial von Vernetzung von verschiedenen Systemen aufzuzeigen. Es ist aber je nach Bereich natürlich unterschiedlich. In der Außenwirtschaft ist es so, dass eine gewisse Datenstandardisierung schon existiert. Das heißt, viele Systeme geben Daten mit dem gleichen ISO-Plus-Standard raus. Okay. In der Innenwirtschaft ist es aber weniger der Fall. Das heißt, es herrscht immer noch eine große Inkompatibilität zwischen Systemen. Und es wäre für den Landwirt natürlich ein großer Vorteil, wenn er seine Daten nur einmal eintragen müsste und alle Systeme im Stall wüssten, was sie zu tun haben. Genau. Was denken Sie, wo steht die Milchwirtschaft digitalisiert in 10 Jahren? Also in 10 Jahren wird hoffentlich die Kompatibilität zwischen Systemen noch höher sein und somit ja auch die Akzeptanz unter Landwirte für digitalen Techniken. Wir wollen, dass Digitalisierung und Automatisierung das Leben von Landwirten vereinfacht. Das heißt, wir wollen alle Akteure dieser Branche möglichst mitnehmen bei dieser Weiterentwicklung der Landwirtschaft und somit ihre Arbeitsweise effizienter machen und ihr Leben vielleicht ein bisschen einfacher und das Leben der Tiere vielleicht auch noch ein bisschen schöner. Schöner. Danke.